Mein Name ist Peter Brüggemann. Ich bin Professor für Biomechanik, habe schon 1980 in Frankfurt in der Biomechanik promoviert und habe dann das große Privileg gehabt, ab 1994 an der Deutschen Sporthochschule in Köln lehren zu dürfen. Ab 2000 hatte ich dann das Institut für Biomechanik und Orthopädie, was ich bis zu meiner Pensionierung 2017 leiten durfte. Parallel zu der akademischen Lehre und Forschung hatte ich sehr viel Kontakt zu Laufschuhfirmen. Und so hatte ich das Privileg, ganz am Anfang mit ASICS in Japan zusammenarbeiten zu dürfen, um die ersten Innovationen im Bereich der modernen Sportschuhe zu kreieren. Dann schlossen sich fast 10 Jahre Nike an. Da ist unter anderem der Nike Free entstanden in dieser Zeit. Und dann hat mich der Weg weiter gen Norden gebracht, nämlich nach Seattle zu Brooks. Und irgendwann überlegt man, was hat man so im Leben gemacht und hat das alles so geklappt. Und ein Ergebnis war, ja, mit diesen Schuhen, das Wesentliche, was wir machen wollten, nämlich Verletzungen zu reduzieren, das ist nicht gelungen. Und dann habe ich den André Krivet wieder getroffen. Wir haben uns zusammengesetzt und ein Jahr später haben wir gesagt, jetzt müssten wir es doch wissen, jetzt könnten wir doch die Schuhe bauen. Wir haben so viel gelernt in dieser Zeit und so viel gearbeitet und geforscht zu diesem Thema, jetzt müssen wir es machen. Und irgendwann in einer Bierlaune haben wir gesagt, ja, machen wir, aber nur wahr, nur true. TrueMotion wurde 2018 gegründet von André Krivet, Christian Ahrens und mir. Vor dem Hintergrund, dass wir mit neuen Paradigmen in die Entwicklung von Laufschuhen hineingehen wollen. Und zwar ganz deutlich mit dem Paradigma, wir wollen Verletzungen reduzieren. Ja, primär wurden Laufschuhe entwickelt, um den Läufer zu schützen. Den Läufer zu schützen vor Stößen, vor Kräften, die beim Laufen auf seine Gelenke einwirken. Man hat lange daran gearbeitet, den sogenannten Impact, das heißt den Stoß beim Fußaufsatz zu reduzieren. Aber bereits 2000 wussten wir aus der Wissenschaft, dass dieser Impact a. nicht schädlich ist und b. durch Schuhe nicht verändert werden kann. Dort gibt es bemerkenswerte Publikationen, insbesondere war Benno Nick da sehr aktiv in dieser Richtung, um dort aufzuklären. Es änderte sich das Paradigma und das nächste Paradigma, was die Industrie verfolgt hat, war Pronationskontrolle oder Motion Control. Man ging davon aus, dass das Verkippen des Fußes nach innen während der Standphase schädlich ist. Obwohl keine Studie gezeigt hat, dass dieses Verkippen nach innen mit Verletzungen in Verbindung zu bringen ist. Das war ein rein theoretisches Konstrukt, abgeleitet aus statischen Überlegungen aus der Orthopädietechnik. Dieses Paradigma wurde im Grunde genommen etwa 2017, also 2017 zu Grabe getragen. Auch hier großer Bibabo. Und das Ergebnis war, die Industrie hat sich nicht umgestellt. Immer noch rennt sie diesem Paradigma hinterher, weil kein anderes da war. Vor dem Hintergrund haben wir dann gesagt, hey, wenn wir Verletzungen reduzieren wollen, müssen wir erstmal danach fragen, was wird denn eigentlich verletzt? Und dann kamen wir sehr schnell darauf, es ist das Knie, was im Wesentlichen verletzt wird. Und zwar auf der Innenseite und auf der Außenseite und im vorderen Bereich. Also müssen wir danach fragen, wie können wir die Parameter, die das Knie belasten, steuern, damit sie die Belastung reduzieren und damit die Wahrscheinlichkeit, sich zu verletzen, verringern. Und dann hat sich im Grunde genommen ergeben, dass die Adduktionsmomente und die Rotationsmomente zu einem Minimum geführt werden müssen. Und da muss man einfach überlegen, das resultiert ja diese Adduktionsmomente aus der Kraft und dem Hebel. Das ist eine ganz simple Sache. Die Kräfte können wir nicht ändern, also müssen wir die Hebel ändern. Wir müssen die
Kraft mehr unter das System, unter den Fuß und damit unter das Knie bringen, um die Hebel zu minimieren. Und genau da kam die Idee her. Wir müssen Kräfte zentrieren. Und belegen kann man das nur, wenn man exakt den Kraftangriffspunkt oder den COP misst. Und jetzt sind wir genau schon bei der Technik. Wir brauchen also, um Schuhe zu entwickeln und zu prüfen, ob es so funktioniert, brauchen wir präzise Messtechniken. Wir brauchen Kraftmessplattformen, wir brauchen Kameras, wir brauchen Druckverteilungsmesssysteme, um hier den Kraftangriffspunkt bzw. Center of Pressure zu messen. Sehr bald ergab sich diese Idee des Hufeisens. Die Amerikaner sagen mittlerweile Horseshoe dazu. Und dieses runde, weiche, in sich gerundete Element ist in der Lage, egal wo der Fuß auftritt, die Kraft unmittelbar zu zentrieren. Das heißt, der Fuß dringt in diese Struktur, in diese Konstruktion ein und wie bei einem Trampolin wird die Kraft in der Mitte zentriert. Und dann, und wir müssen ja dann uns nach vorne bewegen, gelingt es, diese Kraft durch dieses U, was eine Öffnung hat, was eine Tür hat, ist also kein Kreis, sondern ein U, nach vorne zu transportieren. Und es ist ja hier leicht verjüngt, damit es gut zentriert wird und erreicht das vordere U, was invertiert ist, um die Kraft weiterzuführen. Das ist das Konzept, das ist die Idee. Und an dieser Idee bleiben wir, auch wenn wir dann bald eine durchgehende Konstruktion gewählt haben, die aber in der Mitte, also im Mittelfuß, eine Unterbrechung zum Obermaterial hat, da wir diese Struktur hier, das sogenannte Z-Element, wie in der Muskulatur die Z-Scheibe, als Feder nutzen und damit als Unterstützung der plantaren Strukturen des Fußes. Also jede Struktur, jedes Konstruktionselement in diesen Schuhen ist aus der Biologie abgeleitet und biomechanisch belegt. Ja, TrueMotion hat als Hintergrund Wissenschaft, weil wir nur etwas kommunizieren wollen, was wahr ist, was geprüft ist, was datenbasiert ist. Und dazu haben wir verschiedene Ebenen, diese Daten zu erfassen. Natürlich tragen Testläufer diese Schuhe und geben ihr Feedback. Aber dann wird ganz, ganz viel biomechanisch und muskelphysiologisch gemessen, denn wir wollen wissen, wie reagiert das biologische System darauf. Wie ist die Kraftverteilung unter dem Fuß? Wo ist der Kraftangriffspunkt? Wo ist der Center of Pressure? Und wie leiten die Schuhe die Kräfte durch die Gelenke, durch das Sprunggelenk, durch das Kniegelenk, durch das Hüftgelenk, durch die Wirbelsäule? Das heißt, uns interessiert dann auch die Modellierung. Wir müssen ja modellieren, wir können ja nicht direkt im Gelenk messen. Also brauchen wir die Kinematik und wir brauchen die Kraftmessung und die Druckmessung, um hier präzise zu sein. Und wenn man sich überlegt, es geht hier nicht um Meter, es geht auch nicht um Zentimeter, es geht zum Teil um Millimeter. Und da kann man nicht irgendetwas nehmen, sondern hier braucht man hochpräzise und validierte Messsysteme. Wir arbeiten gerade an einem Modell oder sind gerade an einem Modell, was wir Anatomical Tubes nehmen, was noch mehr die Anatomie des Fußes mit einbezieht, wie wir es hier bei diesem sehen, und was hier, genau wie die Natur es auch gemacht hat, das Zehengrundgelenk völlig entkoppelt. Eine ganz andere Philosophie als Mitbewerber, die versteifen das Zehengrundgelenk. In der Natur ist das Zehengrundgelenk nicht versteift, sondern es ist hochflexibel. Und hier kann der Mensch oder kann der Läufer sein Zehengrundgelenk einsetzen, er braucht es aber nicht und er kann es schonen. Und in dieser Richtung wird die Entwicklung weitergehen. Wir werden weiter noch biologischer werden. Wir werden weiter noch bessere Materialien, noch vielleicht bessere Formen finden, um dieser Idee des Zentrieren des Kraftangriffspunktes und, ich sage gleichzeitig, dem Minimieren der Muskelaufwendung oder des Muskelstoffwechsels zu verifizieren. Wir messen natürlich viel im Labor. Und eine Vision wäre, in der wahren Laufumgebung zu messen, im Park, im Wald, auf der Straße. Gut, auch da hat man versucht, über IMUs und Einlegesohlen etwas zu tun. Aber ich glaube, da sind wir technisch noch nicht am Ende, weil wir einfach präzise, sehr präzise sein müssen. Das wäre noch eine Vision, dahin zu kommen, dass wir den Schuh an den Läufer geben mit der entsprechenden Sensorik. Geh laufen und komm mit einem Packen Daten zurück.